Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zum dritten Teil unserer Bretagne-Reise, welche uns unter anderem über Camaret-sur-Mer bis nach Concarneau führt. Auf den Weg zu den Schiffwracks von Camaret-sur-Mer wären wir besser nicht durch den Ort selber unten gefahren an der Küste entlang. Später haben wir dann weiter oberhalb einen geeigneteren Parkplatz für unser 8,30 Meter Wohnmobil gefunden. Was man hier sieht, hat nichts mit kostengünstiger Entsorgung zu tun. Bei den ehemaligen Bootseignern hat das mit alter Tradition zu tun. Dass jedes Boot eine Seele hat und der Glaube vorherrscht, das Abfragen eines lange gedienten Bootes bringe Unglück. So werden die Boote ein letztes Mal an den Strand oder Ufer verteut und ihrem Schicksal überlassen. Fatigue du réveil, encore sur de la veille. Alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. Alors on danse. Wir fahren nun die Hälfte des Küstenbogens bis nach Plonévé-Porzay zu einem wenig bekannten Stellplatz. C'est fini car pire que ça ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus, eh ben y en a encore. Est-ce la zik ou les problèmes ou bien la musique, ça te prend les tripes, ça te prend la tête, et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel, alors tu bouges plus les oreilles. Ein Flugpionier. Jean-Marie Le Brie, der französische Flugpionier, ein Seemann und Kapitän zur See, ließ sich beim Bau seines Gleitflugzeuges vom Flug der Albatrosse inspirieren. Der Legende nach fand 1856 an einem Strand der erste Start statt.
Von einem rennenden Pferd gegen den Wind gezogen, stieg der Gleiter Augenzeugen zufolge bis in eine Höhe von 100 Metern auf und landete erst nach über 200 Metern sicher am Boden. Lebris war es als ersten Menschen gelungen, eine größere Flughöhe als die Starthöhe zu erreichen. Ein Teufelskerl. Das ist doch eine alte Putzsau, ist das, ey. Schüttel dich bei Mama. Typisch aufkommender bretonischer Wind ließ uns dann weiter nach Brezilek fahren. Wir haben gedacht, wenn schon Wind, dann richtig. Eh ben y'en a encore. Ich glaube, Nathalie hat ihre wahre Freude hier dran, auf diesem Küstenwanderweg herzulaufen. Wahrscheinlich auch ein alter Zöllnerpfad. Das ist echt so schön hier. Wenn ich. Oh, sieht aus, als wenn der Weg zu Ende wäre. Aber eigentlich. Herrlich. Die Gegend ist so atemberaubend und so wunderschön. Sie erinnert zeitweilig an die Lüneburger Heide und nur halt eben mit einem vorgelagerten Regenauffangbecken. Wir werden auf jeden Fall nochmal hierher zurückkehren und eine längere Strecke abwandern. Es ist einfach so schön. Wegen der doch relativ großen Windangriffsfläche unseres Wohnmobils sind wir für eine ruhigere Nacht ein paar Kilometer ins Landesinnere gefahren und haben dort eine ruhige Nacht verbracht. Bonjour. Je voudrais deux baguettes. Et ça? Oui. Tradition et ça, s'il vous plaît. Oui. Für die nächsten Übernachtungen fuhren wir nach Pont-l'Abbé zum Plage des Sables Blancs, was so viel bedeutet wie weißer Sandstrand. Mon rêve était trop beau, l'été qui s'achève, tu partiras à 100 000 lieues de moi. Comment t'aimer si tu t'en vas dans ton pays loin là-bas?
doch scheinbar weiter. Il n'y a pas de Ouais, je t'ai envoyé une invitation. Ça va, il y a plein de choses. La cristallerie. À la cristallière, et ça Cheerio, Miss Sophie. Mr. Winterbottom Clooney. Ich weiß, man filmt nicht in die Sonne rein. Aber ist geil hier. Willkommen in Concarneau. Nach erfolgter Fähr- und Entsorgung machten wir uns trotz des Wetters sogleich auf in die Altstadt. Nur diese elektrische Fähre und 2 Brücken verbinden die Hafenstadt mit dem Festland. Concarneau ist eine traumhaft schöne Hafenstadt. Ihre spektakulär gelegene Altstadt ist umgeben von stattlichen Mauern aus dem 14. bis 17. Jahrhundert. Kommt mit und schaut es euch an. Im nächsten morgendlichen Schein ziehen die Vögel, mögen sie wohl morgen sein. Ich folge dem Rauschen der Schwingen in das stille Moor. Uralte Lieder dringen aus den Nebeln vor. Komm und fliege mit uns fort. Lass den Wind dich tragen, weit fort von diesem Ort. Komm und flieg so hoch du kannst. Lass uns die Himmel jagen im Tanz. Concarneau ist übrigens bei den Touristen sehr begehrt. Daher ist die befestigte Stadt einer der am häufigsten besichtigten Orte der Bretagne. Im Sommer sollte man sie daher am besten am frühen Morgen oder gar nicht besichtigen. Auf einer 350 Meter langen und 100 Meter breiten Insel gelegen, erkennt man sie an ihrem freundlichen Glockenturm und dem Zifferblatt der Sonnenuhr. Komm und fliege mit uns fort. Lass den Wind dich tragen, weit fort von diesem Ort. Komm und flieg so hoch du kannst. Lass uns die Himmel jagen im Tanz.
geht's runter. Wir verlassen nun die absolut sehenswerte Altstadt und erleben auf dem Rückweg zum Wohnmobil noch eine Schiffsrettung. Haut so kühl. Weiter und weiter, wo find ich meiner Sehnsucht Ziel? Ich schließe die Augen und mir sprießt ein Federkleid. Schon spüre ich den Wind und mache meine Flügel weit. Komm und fliege mit uns fort. Lass den Wind dich tragen, weit fort von diesem Ort. Komm und flieg so hoch du kannst. Lass uns die Himmel jagen im Tanz. Die Himmel in dir, wie kann ich sie wissen, kann sie sehen? Wir tanzen im Fluge, wie Sterne, die ihrer Wege ziehen. Komm und fliege mit uns fort, lass den Wind dich tragen, weit fort von diesem Ort. Komm und flieg so hoch du kannst, lass uns die Himmel